Jetzt der 1. März und ich bin auf dem Weg nach Zürich. Und zwar geht es heute an die Premiere von Edelweiss. Wow. Freue mich wirklich auf einen Abend voller Lacher und hoffentlich morgen Bauchmuskelkater. Aber so richtig, richtig. Ja, ich gehe. Die Kamera kommt mit. Viel Spaß! Hey, weißt du, wie sieht der aus? Schön, schnell ein Statement. Gut, siehst du wie der Sänger und Bassstimme von Overtones? Hat das schon mal jemand gesagt? What the fuck ist Overtones? Schau es an! Liebe Leute, das ist jetzt einfach der klassische Fall von Leuten, die sich in cheap Road-Movies reindrängen. Hier ist er! Hier ist er! Road-Movie? Was? Wo? Bin ich jetzt im Fernsehen? Heute sagt mir irgendeinem motherfucking Güppli Apero schon Road-Movie, oder? Wo ist der Schweiß? Wo ist der Staub? Wo ist der Dreck? Aber jetzt mal ehrlich, jetzt mal ehrlich. Das sagt der Journalist. Meine Begleitung heute. Wo ist sie? Der Carlos! Der Carlos! Hey, jetzt geht's ja gleich los. Wie fühlst du dich? Bist du nervös? Ja. Wie ein Moor, oder? Ich bin das Kind von ihm. Er weiß es nur noch nicht. Was vom René? Ganz kleine, herzige Bastarde liegen da. Ist Pause jetzt? Nein, nicht Kaugummi jetzt. Nein, nicht Kaugummi. Und? Du findest es? Super? Ja! Carlos! Keine Ahnung, was mir erwartet. Aber ist cool, ne? Ja, ist gut. Super lässig. Vor allem, wir haben super Plätze. Super Plätze. Balkon, schön in der Mitte. Schön oben schauen. Zuhinterst hinten. Genau. Zweiter Teil ist Gummi. Ja, es geht mit dem zweiten Teil los. Und alle gespannt. Ja, du bist ja noch gut als Moderator bei den Scheiben Road Movies. Ich muss sofort einen Sponsor suchen, wir sind gerade am Zügeln. Also mit meiner finanziellen Spritze kann ich auch mal checken. Schön, das ist unsere Aussicht. Wow. Das sind noch Plätze, hä? Ja, das sind noch Plätze. Aftershow-Party, da hat es ganz viele Leute. Und das Problem ist, es hat eben auch ganz viele komische Leute. Hey, warte, Moment. Jürg, du, mein Klassenkamerad aus der Gimmi-Zeit. Weisst du noch, wo wir zusammen... Weisst noch, Rosen und Champis. Jürg, gell, bist du? Jürg. Nein, Peter. Ah, Peter, ah, Entschuldigung. Das ist Bea, das ist meine Frau. Ich habe eben geheiratet. Du hast auch schon Kind und... Was, du hast geheiratet? Zwei Kinder. Ja, ich komme von im Fernsehen, ja, wird überall gefilmt. Ja. Das ist halt so bei Aftershow-Partys, gell? Hör auf mit Filmen. Hey, du hast angefangen. Hey, kennst du den Coiffeur von Money Matter? Ja. Du hättest wieder einen nötig. Noch ein Statement vom Scheiben. Ich habe es super gefunden. Was hast du super gefunden? Ja, ich muss nicht den Party Bernhard. Aber was denn? Warum sind wir jetzt? Was hast du genau? Schinkengipfel. Nein, der Edelmais, denke ich. Ah, Edelmais? Ich habe so einen edlen Maiskolben bekommen vorhin. Und, es ist, ich tue derweil die, die sich gefragt filmen. Gehen schauen, alle zusammen. Tickets kaufen unter www. Denke jetzt mal edelmais.ch. Richtig. Das könnte man ja sonst da unten noch einblenden. Und jetzt ist geil, jetzt kann ich dann wieder das Rähmchen drumherum machen, Kamera, Kind, Party. Jetzt habe ich neu angefangen, tue ich wirklich machen, schöne. Für all die, die nicht wissen, wer der Paddy ist, das ist der Paddy von der Mesh. Ich sage, jetzt kannst du wieder schreiben, ja. Paddy vom Mesh. Das habe ich auf Facebook gelesen. Nur das Gericht. Ich war, glaube ich, von Trespass. Nein, Trespass hat es copy-pasted von Mesh. Ja. Kannst du dir gleich noch schnell erklären, warum jetzt wieder Mesh? Ich will der erste Fernsehsender sein, der das hat. No comment. Nein, es gibt kein Comment. Nein. Ja, komm jetzt. Sag ich nicht mehr. Nein, es gibt nichts zu sagen dazu. Seit du da mit dem Chor hast gesungen, ist alles komisch bei dir. Hey! Heisst das jetzt eigentlich Marsch-Hardcore oder so irgendwie? Überlegen. Du, ich habe mal eine Gegenfrage. Moment, Gibt's Marsch extra halt. noch, oder was ist mit extra? Auf Eis gelegt. Auf Eis gelegt? Ja. Warum? Ja, Der beste Winter gehabt ever heute. Hey, ich habe jetzt So viel Eis. ja, genau. Kaum tut es extra auf Einschläge, wird es kalt. Schau jetzt. Das ist jetzt Kontra. Finde ich immer noch genial. Also, sorry, ich finde die Alben alle perfekt genial. Und ich höre heute noch, wie heisst das Album mit diesen Frauenfürzen vorne drauf? Liebe, das Album mit den Frauenfürzen, wie heisst das? Echt? Ja, voilà, es geht doch. Das ist genial. Das beste Album, das die Schweiz je hatte. Je hat's Echt, bist du ein Heuchler? Das ist wirklich so. Nein, Höre ich heute noch. Das Album höre ich auf und runter. Heute noch? Ohne Scheiß. Beim Heimfahren. Jetzt geh ich weiter. Komm, Geh komm, weiter. nicht iPod geh ich für neben, weisen. Hast du den iPod da? Nein, iPod nicht, iPhone. Aber Also, ich schau mal. Hey, was sind Das wäre noch so eine Rubrik, eine neue. Wer Was extra hat XY auf dem iPod? Mein Apropos iPhone, mein Rubrik, iPod. was mir noch fehlt, ist Witz des Tages. Also ja, Dreimal ist jetzt Kamera. ein bisschen... Ich kenne einen Witz des Tages ist gut. Der ist alt, den habe ich jedes Mal rausgeschnitten bis jetzt. Das ist gleich, aber wir bringen ihn gleich. Pilot, oder? Ja, genau. Ja. 10.000. Komm, Also, du kannst, willkommen, liebe Leute. Wir befinden uns nun auf dem Fluge 10.000 Meter. du könntest aber auch so erzählen, dass es irgendjemand versteht. Könnt ihr Edelweiss schauen, dann hören Sie es. So, den Rest vom Weg muss ich dann allein machen mit der Olga. Aber jetzt der Carlos abliefern, daheim. Ja, der ist daheim, freut sich, gefallen? daheim zu gehen, um 5 Uhr wieder raus. Trotz all dem, cooler Abend gewesen. Um 5 Uhr auf. Also 5 Uhr im Geschäft. Ja, sag auch 5 Uhr, nicht 5 Uhr, 4:30 Uhr. Nein, Scheibe, das machen wir wieder mal. Sehr gern. Irgendetwas in die Sehr Richtung. gern. Ja, komm gut heim. Danke gleichfalls, das ist nicht mehr so weit. Cool on the road. Ja, Dann, ja, ja. alles Gute und Immer schön geschmeidig bleiben. aber fertig. Ja, schon fertig. Aber fertig. Also gut. Aber fertig. Tschüss, ciao und schöne. Morgen geht's auf Nels mit Cool. Gib ihm. Mama. Salut.